Hallo, meine lieben Schneckenkinder, ich begrüße euch ganz herzlich zu einem neuen Video von uns. Wir testen heute Spielzeug mit Überraschungen. Also ein paar wissen wir, was drin ist, ein paar wissen es nicht. Ich bin mega gespannt und ja, wir nehmen euch jetzt auf das YouTube-Video mit. Ich hoffe, es wird lustig. Freut uns auf das, was drin ist. Lassen wir uns überraschen. Werden wir nochmal zu Kind. Ja, werden wir mal zu Kind versetzt. Also ich wollte eigentlich am liebsten mit dem anfangen, weil das erinnert mich einfach an Felis. Wenn ihr das noch kennt, das sind jetzt halt so neumodische Felis, sage ich jetzt mal, die heißen Galoppy. Galoppy Unicorns. Ja, voll. Und da gibt es auch wie bei den Felis damals eine spezielle, das ist so ein Regenbogen, Unicorn, Pony-Ding, wie auch immer. Und von denen gibt es insgesamt 18 verschiedene Stück. Mal schauen, was es ist. Mal aufmachen, schauen. Es Wenn will sie nicht aufgehen raus. wird. Oh. Oh, die sind mega groß. Oh mein Gott, Ness. Die sind riesig. Jö, ist das süß. Das ist mega Und es ist auch so mit Samt Samt. Bezogen, ja. Und da vorne jetzt ein Stein drin. Ich will das auch. So ein goldiger Stein. Voll süß. Vor allem auch so mit den Mähnen und so. Und vor allem mega groß und auch schwer vom Gewicht. Das ist mega weich und die Äugli. Er hat so grüne Augen wie ich. Und da sieht man noch die Welt von denen, das Universum von den Galoppis, oder wie die heißen. Ich habe keine Ahnung, wie die heißen. Ich kann das nicht aussprechen, den Namen von denen. Du kannst die Flügel Und da sieht man rausbeugen. noch die anderen. Man kann die Flügel bewegen. Bis die Flügel abbrechen, dann kann man sie nicht Nein, sie sind bewegen. weich, schau. Früher sie sind weich. Ja. Das wäre das Erste, was wir geöffnet haben, ja. Jetzt kommt Nummer 2. Nummer 2. Was möchtest du aufmachen? Ich will das unbedingt aufmachen. Play-Doh Slime zum Stretchen. Ja, das nimmt mich jetzt gerade Wunder. Wie das ist, Kinder, wenn ihr das seht, machen das vorsichtig, geht zu euren Eltern, sollen es aufmachen oder keine Ahnung, nicht, dass ihr euch verletzt. Weil mit Scheren hantieren ist nicht immer eine gute Sache. Ah, was sehen wir da? Etwas Violettes. Oh. Oh, jawohl. Play-Doh Live, da ist von die der Anleitung. Kindheit. Die brauchen wir. Da ist einmal Violett. Slimy. Dann hat es nochmal einen Kartonboden und so Zeug ein bisschen auf die Seite rum, sonst es kommt nicht raus. Und da ist Nummer 2. Also in der Anleitung steht, es kann Flecken hinterlassen auf Stoff und anderen Oberflächen und man sollte immer eine erwachsene Person dabei haben beim Gebrauch von dem ganzen Zeug. Muss man das schütteln? Nein, ich glaube nicht. Man muss doch immer alles zuerst Sollen wir es schütteln. einfach schütteln, ja, nachdem wir es trinken? Nein, nicht trinken. Nein, nicht zum Verzehr. Es nicht essen. Auch nicht Leute. essen. Nur spielen damit. Da ist so eine Luftbladere bei mir. Ah, schau, sie kommt raus! Ja. Ja, das ist halt wie slimy. Ih, das ist schon. Aber so, Leute, das klebt hart an der Töpe. Wie hast du das rausgenommen? Es ist halt so zähe slimy. Er zerrisst nicht so schön wie der andere Slimy, den man kennt, der klassische. Und das kann man voll stretchen. Ja, ich muss gleich nachher die Hände Und, waschen. ja, aber es klebt nicht allzu fest an den Händen. Das ist meine Befürchtung gewesen, Was, dass es es klebt komplett klebt. Es klebt auch Bei komplett. mir nicht. Bei mir ist nur das ein kleines Teil. Komplett. Also bei meinen Händen klebt es nicht, bei ihren schon. Ah, Leute, also es klebt. Leute. Meine ganze Hand. Meine ganze Hand. Bro. Hört, wie es tönt. Aber es stinkt, merke ich gerade. Also Da das, hat man Zeug, wieder. Das ist voll lustig. Das ist ja mal Highlight vom Tag. Simona, wieso ist das bei mir nicht so? Wieso ist es bei ihr nicht so? Also, Ja, es ist so voll klebrig und meins ist so, ich weiss, ja, ich bringe das nie mehr von meinen Händen weg, Simona. Und bei mir ist einfach mal gar nicht an den Händen. Wie bringe ich das So, wieder von den Händen weg? Also tun wir sie in die Box rein. Simona, hilf mir! Die klassischen Du musst slimy Füße. Du musst mir helfen, Bro. Ich bringe das Und nie jetzt muss ich ihr helfen. mehr raus. Bro. Vielleicht sind meine Hände einfach zu hässlich. Hey, bei mir, Was? Es klebt nicht bei mir. Es ist nicht so schlimm. Sie will mich komplett verarschen. Also, Noel geht, glaub, schnell ihre Hände waschen. Leute. Das ist, glaub ich, am besten, wenn sie da schon die Hände waschen tun. Wir machen eine kurze Unterbrechung und sie nachher geht wieder retten, sobald sie ihre Hände gewaschen hat. Aber das ist mega komisch, weil bei mir ist halt wirklich so, ja, gar nicht, ausser da vielleicht so ein paar kleine Stückchen. Aber es ist nicht so schlimm wie bei ihr. Aber wir sind gerade wieder retour. So, also wir haben das Zeug von den Fingern von der Noel abgewaschen. Sie glitzert noch, aber es ist weg. Aber keine Ahnung, wieso das bei ihr geklebt hat, bei mir nicht. Das heisst, ja, tun vielleicht erstmal vorsichtig testen, erstmal ein kleines Stück und dann. Sie hat schon wieder den Finger. Ich wollte es zutun. Jetzt geht's einfach! Nein. Nein, Simona, nein. Schau. Nein. Ich kann es dir. Ja. Ja, auf jeden Fall. Es hat sich mega weird angefühlt beim Abwaschen. Richtig slimig und grusig und ja. Aber wir haben es hinter uns gebracht, aber kaufen es nicht. Und wenn, dann eben erstmal ein kleines Stück testen. Das klebt Ob es überall. klebt oder nicht. So, wenn wir schon beim Schleim sind, machen wir weiter mit Schleim. Das ist also ein Überraschungspaket von der Slime DIY, also Do It Yourself Slime. Und da ist irgendetwas halt drin, so ein Figürli, ein Tierli, keine Ahnung was genau, mit Schleimi drinnen dran. Mal schauen, ob das auch so klebt, hoffentlich nicht. Es ist eine Parfümflasche, aber ohne Slime. Oh mein Gott, wir müssen das Slime selber machen. Wirklich selber. Oh mein Gott. Okay, wir machen in dem Fall Slime in dem Video. Sind wir in der Lage dazu? So, da ist die Anleitung von dem Ganzen, auch die anderen Tiere, die man haben kann. Und jetzt steht da Nummer 1. Fülle das Pulver in den Behälter. Also das Pulver kommt jetzt in den Behälter. Wenn es aufgeht, oh mein Gott, wir machen einfach Slime. Ich habe gemeint, da ist Slime drin, wo schon fertig ist. Und jetzt machen wir selber Slime. Backe, backe, Slime. So. Dann mit Wasser füllen bis zu der Linie. Die Linie da. Da ist so eine Linie auf der Rückseite. Ich sehe es jetzt schon, ich lasse das ganze Wasser nebendurch. Ich kann das nicht, ich bin unfähig für so Zeug. Stopp! Dann zudrehen. Also zudrücken, du musst es klicken. Ja. So. Nachher schütteln. Wie lange muss ich das schütteln? Für 30 Sekunden. 1, 2, 3. So, also 30 Sekunden und jetzt müssen wir Open Your Shaker, also jetzt müssen wir das öffnen und 5 Minuten warten. Und in diesen 5 Minuten können wir ja irgendetwas anderes schon mal auspacken. Ja, das, Hätten wir das gewusst, hätten wir es als Erstes auspackt. Ja. Ja, das. Und Aber Hauptsache, es ist einfach zum selber machen. So, what the fuck? Das kommt am Schluss. Okay. Aber what the fuck, es ist einfach zum selber machen. Ich bin voll geflasht. Also ich würde sagen, wir nehmen jetzt hier die Wundermuscheln Von der Pippi Langstrumpf, wer es noch kennt. Von der Pippi Langstrumpf. Ja, wenn wir gerade schon das Wasser vorne haben, das interessiert mich schon die ganze Zeit. Mich auch am mega gefreut, als ich das gefunden habe. Ich so, oh mein Gott, Muscheln von der Pippi Langstrumpf. I want it. Steht da etwas drauf, wie man das machen muss? Muss man das Zettel wegnehmen oder? Ich muss wahrscheinlich das Zettel wegnehmen. Ja, nimm's mal weg. Es ist nur das Papierchen. Achtung! Dekorationsartikel. Zum Spielen nicht geeignet. Also ich habe es gelesen, ich habe keine Ahnung, wie lange das geht. Aber die Muschel sollte aufgehen, wenn sie im Wasser ist. Und nachher sollte so die Pflanze rauskommen. Also, dann nehmen wir die süße Bohne da rein. Oh, es geht schon auf. Es kommen momentan noch Blätter raus. Hallo? Das braucht sicher auch mega lang. Ja, wir warten jetzt. Mal ganz kurz uns ein bisschen shaken. Also es ist schon mal grün innen dran. Yes. Aber die Frage ist, was macht das jetzt? Hätten wir das Band doch nicht abnehmen sollen? Hätte man das dran lassen müssen? Wir wissen es nicht, es stand nichts. Aber es passiert nicht. Ja, jetzt warten wir da. Just waiting. Nothing happens really. I think. Yes. Oder ist das einfach so klein? Schneckensau. Aber auf dem Bild ist sie auch mega groß. Also auf dem Bild sind sie ja so riesige, riesige Teile. Es blubbert auch die ganze Zeit, aber. Ausser sie ist umgekehrt und kann nicht aufgehen, weil es gegen oben wächst. Ja, weil es ist da vielleicht in diesem Teil noch drin. Holen wir einen Stab oder wieder die Schere. Kinder, nicht die Schere nehmen. Okay, ich komme nicht mal runter. Das ist schlecht. Nein, das geht nicht. Wir brauchen irgendeinen Stab, damit wir runterkommen, weil ich glaube, das hängt. Ja, es hängt. Jetzt habe ich geklopft und es geht mehr auf. Es hängt. Shake it. Oh, warte, es geht, wenn ich schüttle. Ah, jetzt. Oh. So. Das ist schon mal besser. Aber immer noch nicht so groß wie auf dem Bild. Dann schauen wir zusammen auf die Seite und schauen, was das andere macht. Das letzte, was wir noch haben, das sind zweimal Playmobil-Sets von Scooby-Doo. Das sind Überraschungspakete. Das heisst, ja, man weiss nicht, was drin ist. Das ist eigentlich bei den anderen auch von diesen Feelies, also Galoppis, und von diesen Slime Do-It-Yourself. DIYs. Das klingt schon was sehr interessant. Und das ist die zweite Serie. Ja, das Ganze muss man aufschneiden, steht da, aufschneiden. Und es sind alles Kleinteile. Also erstmal aufbauen. Oh mein Gott, irgendetwas ist runtergefallen. No. Sie ist rosa, nicht so ist sie rosa. Ich hoffe, ich brauche das Teil nicht, das runtergefallen ist. Nein. Ah, da ist das Teil. Es ist ein Arm, den brauchen Die wir. sehen immer geil aus. Ne? Nein. Meine hat violette Haare. Geil. Und ist ein Zombie, würde ich jetzt mal behaupten. Ist ja mega geil. Also. Kopf und Körper. Das hebt nicht. Okay. Also, wir fangen an mit Bein. Dann kommt das Kleid drüber. Dann kommen die Arme innen ins Kleid. Oh mein Gott, nicht runtergefallen. Dann kommt das. Nein. Nicht die Ärmel zuerst. Nicht die Ärmel. Zuerst das Oberteil. Und jetzt Ärmel. Hä, wieso gehen die Ärmel rein? So. Man darf es nicht ganz runterdrücken. Dann da der Arm. Oh mein Gott. Er ist einfach weggespickt. Ich bring das nicht an. Kann man da auch so rein tun, aufrecht. Aber jetzt jetzt. Come on, please. Ich will die oder den Zombie haben, Mann. Die wären geil. Go in. It doesn't want. Ja, ihr Kopf ist auch so, ich will nicht auf das Teil. Also Arm rein, zusammenstecken. Ja, jetzt. Ich bin so schnell, Zeug werde ich so schnell. Jetzt kommt der Kopf. Hässig, weil es einfach nicht geht. Oh mein Gott. So, da muss man schon fest durchfahren von unten, weil sonst, ja, stößt man die Beine wieder aus. Und jetzt zwei verschiedene Gesichter. Ein ist normal Wie geil ist die? und ein ist Zombie. Hey, ich reiss dir jetzt gerade den Kopf ab. Ich drehe jetzt gerade durch. So, tun wir die Haare noch drauf. Wieso bringst du die Haare so einfach drauf? Und dann kommt noch so eine, ja, Ich bin seit Dekoblume. 3 Minuten am den Kopf und reinwürgen. Kommt jetzt noch bei ihr in die Haare rein, ob es gesagt hinten Ich hab's raus. geschafft. So. Leute von heute. Ja, da hinten drauf ist es. Jetzt habe ich noch einen Sticker da dabei mit einer Hex drauf. Ey, das regt mich so auf. Wenn ich ein Kind wäre, ich hätte das Teil schon lange an die Wand gerührt. Und das kommt da auf das durchsichtige Brett. So, Ich verstehe es nicht. Wieso dass sie das so macht, wie sie es macht. Was ist das für eine Missgeburt? Und so ist es dann zusammengebaut. Eigentlich mit der Laterne, mit dem Steckbrief und dann eben ja das Ganze. Sie sieht aus wie eine Missgeburt. So, die 5 Minuten sind jetzt vorbei bei dem Slime. Das heisst, wir können schauen, was macht die Muschel. Immer genau gleiche Vorteile. Ja, also es ist definitiv Slime, aber es ist so nasser Schleim, es ist so nässend. Ja, voll. Okay. Also der klebt definitiv auch bei mir. Aber wir müssen jetzt noch die Sterne reinkippen. In den ganzen Slime. Das sind Lippen. Aber er duftet fein irgendwie. Also es stinkt nicht, weil Slime stinkt immer so und er stinkt nicht. Das schmeckt wie, nicht Parfüm, aber wie so Lippenstift irgendwie. Schmeckt halt dem Teil. Wie so Lippenstift. Jetzt tun wir Glitzer rein. Ja, jetzt kommt der Glitzer dazu. Vielleicht ist es dann ja nicht mehr so klebrig. So, machen wir es da ein bisschen auf. So. Mehr Glitzer. Es ist wirklich nicht mehr so klebrig. Okay, der Glitzer löst, kippt der Glitzer drauf. Der ganz. Ja, stellt mich auf. Was hat sie überall? So. Dann wir den Glitzer einarbeiten. Hure geil. Ja, das ist jetzt unser Slime. Und er ist nicht mehr so klebrig wie am Anfang. Vielleicht hat man es auch einfach nochmal müssen, ja, durchkneten, die ganze Zutat. Vielleicht habe ich doch zu wenig lang geshakt oder zu wenig fest. Man weiß es nicht, aber jetzt auf jeden Fall ist er mega geil. Null. Willst du probieren oder hast du Angst, dass er klebt? Nein, ich klebt jetzt gar nicht. Ja. Und er duftet auch voll fein. Vor allem duftet jetzt meine Hände so fein. Also das kann ich jetzt in meinen Händen beliebungslos. Genau, ein Glitzerstäbler. Ja. Jetzt haben wir alles angeschaut. Die Muschel, die ist immer noch gleich weit. Leider, leider. Ich probiere sie noch mal ein bisschen, ja, zu stressen mit dem Röhrli. Da irgendetwas bezwecken. Komm, ah, jetzt da. Jetzt, hopp. Hinauf mit dir. Hinauf. Hopp, hopp. Wir sind einfach zu ungeduldig. Hopp, hopp, hopp. So, jetzt haben wir es doch. Das Kunstwerk von der Kunstwerk. Jetzt ist es fertig. Yes and then. Von mir Face sieht mega lustig aus da hinten. Ja. So habe ich mir das doch vorgestellt. Kann ich das auch rausnehmen? Nein. Kommst du Immer wieder noch. rein? Zu kleine Hände, leider. Da. Ich wollte wissen, was das für Material ist. Oh! Das fühlt sich wirklich an wie eine Alge. Da ist sie jetzt auspackt. So grün wie meine Haare. Vielleicht ist so ein Auge. Es fühlt sich wirklich an wie so eine Alge irgendwie kann. Ja. Und das ist da unten so angemacht. Mit so einem Goldteil. Ja. Das ist die Muschel. Die kannst du jetzt sicher zum Herbert hier tun. Die kann man noch wieder zumachen, zuklappen und dann ist es wieder wie neu. Dann kann man es wieder reinrühren. Aber man muss halt wirklich schauen, dass sie richtig landet, weil sonst funktioniert es nicht. Das Kleine ist jetzt auch wieder da drin. Den auch verschliessen, wo ist der Deckel? Ja, nicht, dass es ausrechnet tut, immer schön verschliessen, das Zeug. Ich möchte ja nicht, dass es einfach austrocknet und kaputt ist. Ja, und das war unser Video gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen, die ganzen Sachen, die wir hier getestet haben, diverse Zeug, Playmobil, Muscheln, Slimes verschiedene, dann die Play-Doh Slimes, wo ich gar keine Ahnung habe, wo die hier gekommen sind. Ah, da sind sie. Ja, wir hoffen, es hat euch gefallen und bis zum nächsten Mal. Auf unserem Kanal mit Badener Schnecken. Schönen Schneckenabend noch. Tschüss!